Ich bitte dich, weine nicht. Bitte. Wenn dir der Dupatta nicht gefällt, dann schmeiß ihn weg. Meine Mom würde sich halt freuen, wenn du ihn trägst. Deshalb habe ich ihn mitgebracht. Ich glaube nicht an sowas. Bitte, Kanta, gib mir deinen Segen. Ich bin einen Schritt näher dran, dein Schwiegersohn zu werden. Bin ich dir eigentlich völlig egal? Natürlich nicht. Wie kannst du so etwas denken, Mom? Wenn es dir wichtig wäre, würdest du nicht so einfach kämpfen. Du weißt nicht, wie es mir wehtut, dich leiden zu sehen. Was ist denn los, Shoria? Warum kämpfst du die ganze Zeit? Mal hast du eine Kopfverletzung und dann brichst du dir irgendwelche Knochen. Au! Ich will doch auch, dass du wieder mit Mehek zusammenkommst. Aber so drückt man seine Liebe nicht aus, Shoria. So geht das nicht. Was fällt Kanta ein, meinen Sohn von irgendwelchen Verbrechern verprügeln zu lassen? Mom. Fass mich nicht an! Mom, bitte, bitte sei mir nicht böse. Es tut mir leid. Mom, ich verspreche dir, dass ich mich nie wieder verprügeln lasse. Ja, er verprügelt einfach jeden. Ma. Ma, warum weinst du denn? Glaubst du, ich habe so viele Stunden im Fitnessstudio verbracht? Nur um gut auszusehen? Um ein Mädchen wie Mehek für sich zu gewinnen, reicht geistige Stärke nicht. Man muss dafür schon auch körperlich stark sein. Du solltest froh sein. Das, was du dir schon lange gewünscht hast, geht endlich in Erfüllung. Ich werde ein Mädchen heiraten, das du gerne hast. Mom, bitte weine nicht. Mom, keine Zeit zu weinen. Du musst jetzt eine strenge Schwiegermutter sein. Ma, wegen der Henna-Zeremonie. Würdest du bitte zu Mehek gehen? Mit Geschenken? Okay. Das mache ich.
Ab heute wird diese Straße den Namen Mira Sharmas tragen. So möchte ich Meheks Mutter würdigen und mich entschuldigen. Bis zu meinem letzten Atemzug werde ich dich lieben, Mehek. Ich liebe dich, Mehek. Ich liebe dich. Mehek, kannst du dir vorstellen, mich nochmal zu heiraten? Du musst dich zwischen Shoria und mir entscheiden. Wenn du mich in deinem Leben haben willst, musst du ohne Shoria leben. Meg, du gehörst zu mir. Ich gebe keine Ruhe, bis wir wieder zusammen sind. Meg, nur noch 7 Tage. Und dann werden wir endlich für immer zusammen sein, ob du das willst oder auch nicht. Meg, ich liebe dich wirklich so sehr. Ich würde sogar mein Leben für dich geben. Das kannst du mir ehrlich glauben. Du liebst mich, aber du sagst es nicht. Das ist doch unfair von dir, oder? Shoria. Tut mir leid, Shoria. Wir können nicht zusammen sein, auch wenn ich es will. Ich kann meine Familie nicht überzeugen. Es tut mir leid, Shoria. Es tut mir so leid, dass du meinetwegen leidest. Es tut mir leid, Shoria. So leid. Du hast starkes Fieber. Fang nicht an zu diskutieren. Du bleibst zu Hause. Ich lege dir kalte Tücher auf die Stirn, um das Fieber zu senken. Mom, mir geht's gut. Und Mom, wenn es auch so bleiben soll, dann geh bitte. Geh zu Mehek und gib ihr die Geschenke. Mom, bitte tu das für mich. Sonst kann ich mich nicht entspannen. Shoria, ich habe noch nie einen so sturen Menschen gesehen. Aber ich lege dir kalte Tücher auf die Stirn. Ravi? Jivan? Ich hoffe, dass ihr heute da bleibt. Gestern war das Sangeet, also ist heute die Henna-Zeremonie. Ihr zwei könnt heute nicht weg. Hör zu. Ich sagte doch, dass heute Henna-Zeremonie ist. Hallo, Karuna. Mehek, ich habe Hochzeitsgeschenke für dich. Karuna! Du bist schon einmal als Meheks Schwiegermutter.
mit Hochzeitsgeschenken hergekommen. Hast du vergessen, was danach passiert ist? Oder möchtest du vielleicht, dass Mehek schon wieder leidet, nur weil dein verwöhnter Sohn es sich so wünscht? Karuna, ich möchte es nicht, dass Mehek Shoria heiratet. Shoria versteht das nicht. Aber ich kann doch von dir erwarten, dass zumindest du es verstehst. Sorg bitte dafür, dass dieses Theater aufhört. Geh jetzt bitte. Kanta, Shoria hat sicher einige schlechte Eigenschaften. Und vielleicht verdient er auch keine Vergebung. Shoria war immer nur mit Arbeit beschäftigt. Ich dachte, er würde sich nie verlieben. Aber heute habe ich gemerkt, dass er trotz all seiner Verletzungen in Gedanken nur bei Mehek ist. Ich bin davon überzeugt, dass mein Sohn sich endlich verliebt hat. Mehek hat ihm gezeigt, was Liebe bedeutet. Ist das nicht großartig? Seitdem er Zeit mit euch verbringt, versteht er, was Liebe ist. Und ihr fangt an, ihn zu verabscheuen? Du willst dich an ihm rächen. Aber nur dank allem, was er von dir und deiner Familie gelernt hat, denkt er trotz all seiner Schmerzen nur daran, das Versprechen, was er Mehek gemacht hat, zu halten. Kanta, denkst du, ich komme zu meinem Vergnügen immer wieder hierher? Gestern hast du Verbrecher engagiert, um Shoria verprügeln zu lassen. Das werde ich niemals vergessen. Wenn Shoria ernste Verletzungen hätte, du hast keine Ahnung, was ich dann getan hätte. Ich bin Mutter. Ich habe ihn nicht zur Welt gebracht. Aber ich habe ihn aufgezogen. Genauso wie du, Mehek. Ich dachte, gerade du könntest mich am besten verstehen. Ich bin hier, obwohl Shoria mit starkem Fieber zu Hause ist. Ich erfülle ihm diesen Wunsch. Es ist schade, Kanta, dass du all seine schlechten Seiten siehst. Aber nicht sehen kannst, wie sehr er Mehek liebt. Ich bitte dich, mir zuzuhören, Kanta. Ich flehe dich mit gefalteten Händen an. Bitte stell dich nicht zwischen die Liebe der beiden. Bitte lass zu, dass sie wieder zusammenkommen. Bitte gehe. Mein Sohn Shoria hat Mehek und euch allen versprochen,
dass heute die Henna-Zeremonie stattfindet. Ich gehe. Aber ich kenne meinen Sohn sehr gut. Überdenk deine Entscheidung nochmal, Kanta. Denn es spielt keine Rolle, wie es ihm geht. Er wird hierher kommen und sein Versprechen wahrmachen. Da bin ich sicher. Aber nur dank allem, was er von dir und deiner Familie gelernt hat, denkt er trotz all seiner Schmerzen nur daran, das Versprechen, was er Mehek gemacht hat, zu halten. Ich bin hier, obwohl Shoria mit starkem Fieber zu Hause ist. Ich erfülle ihm diesen Wunsch. Mehek, du bist unmöglich. Du machst dir Sorgen um Shoria und rufst ihn trotzdem nicht an. Oder? Warte, ich rufe ihn an. Nein, ruf ihn nicht an. Ich will nicht mit ihm sprechen. Was? Du musst mit ihm sprechen. Nehal, gib mir... Nehal, ich will nicht mit ihm sprechen. Hör auf! Ich will nicht mit ihm sprechen. Gib her! Hallo? Hallo du. Wie geht's denn, meine Lieblingsschwägerin? Gut. Mir geht's ziemlich gut, Shoria. Aber seit Mehek gehört hat, dass es dir nicht gut geht, macht sie sich große Sorgen. Sie sorgt sich um dich. Nehal! Das kannst du dir nicht vorstellen. Mehek, sprich mit ihm. Sprich mit ihm. Eine Frage. Macht ihr zwei einen Wettbewerb darum, wer von euch sturer ist? Und jetzt sprich mit ihm. Sprich mit ihm! Hallo Mehek. Mehek, bist du da? मिला हूँ अब जो तुमसे है दिल को मेरे कसम से सुकून मिला